Sandy-Handy. Verschwunden. So schlimm. Ja, mega. Aber von vorne an. Ja. Also, auf der Jagd nach dieser falschen Geisterjägerin ist das Handy ja abgestürzt und hat einen Sprung im Display und eine kaputte Selfie-Kamera gehabt. Darum haben wir sie überschnurrt, mit in den Handyshop zu kommen. Genau, aber vor der Tür hat sie dann gleich nicht wollen. Ja, weil das Handy hat eben schon gegen Angst gehabt, dass jemand fremd sie aufschraubt und entdeckt, dass sie fühlen und denken wie ein Mensch. Und dann würden Computerwissenschaftler sie untersuchen und sie würden Attraktion werden und ihr Leben mit uns wäre vorbei. Die hat so gebockt, dass wir sie umkehrt und rauf an die Alpenstrasse sind. Ich mit dem Gustavo probieren Drohnen flicken und Fabi zu Grandma Miller Tee schlürfen. Tea Time sagt man dem. Ja. Kaum haben wir eingeschenkt, piepst mein Handy. Deine Mami. Ich soll in Sahnenhof helfen. Sie hat darum schon seit Tagen Rückenweh gehabt. Bin ich halt wieder runter mit dem Grauzopf der Saal einrichten. Ja, weil am nächsten Tag hat ja die KI-Konferenz angefangen. Mit so gescheiten Leuten. Ja, die voll daraus kommen bei künstlicher Intelligenz. Also das sind so Programme, die alles können wie Menschen. Einfach viel schneller. Schreiben, malen oder Fragen beantworten. Ja, wo man dann nicht weiss, ob es wahr ist oder falsch. Ich bin auch noch ein bisschen Sackgeld verdienen bei Mama in der Küche von Casa Maria. Und der Vogrünige hat auch noch geholfen, Salätchen anrichten. Und hat geflirtet mit der Maria. Weisst, wenn er mit seiner Frau so herumgeturtelt, dann hat sie sich dann zumal vielleicht auch nicht von ihm scheiden. Am nächsten Vormittag bin ich nochmal zum Gustavo wegen der Drohne und Fabi ist schon wieder die Grandma Miller küderle. Nicht küderle, Luis, sondern jeden Tag aufpassen, dass sie nicht der Emma auf den Leim geht, die sich bei ihr einschleimt. Das ist eben ihre Enkelin und du nur halt... Ja, Grossnichte. Aber ich bin eines Tages Gastgeberin in 4. Generation im Sahnenhof, wo die Grandma Miller so viele Millionen hat investiert. Weiss ich denke. Also, am Mittag sind wir wieder runter in Sahnenhof. Die ersten Typen der KI-Konferenz haben schon eingecheckt. Und ich bin an der Rezeption helfen. Ich habe in der Lobby zugeschaut. Eins Geläuf. Aber plötzlich hören alle ein lautes Geräusch von draussen. So ein Schwadern. Und ich so... Boah, ein Heli. Mega tief. Alle rennen zum Ausgang. Ich habe gerade noch das Handy gezückt zum Foteln, aber Akku leer. Ich hänge in der Lobby an einer Steckdose hinter einem roten Sessel und renne raus. Der wollte voll landen auf der Straße vor dem Sahnenhof. Mega gefährlich. Und es war dann nicht irgendein Helikopter, sondern ein goldiger. Und es gibt nur einen goldigen Helikopter auf der Welt, nämlich... Der vom Elton. Ja, am reichsten Computergenie der Welt. Am grössten Spinner der Welt. Dann ist der voll gelandet. Die Rotoren haben mega Staub aufgewirbelt. Er steigt aus. Goldgelbe Lederjacke. Hinter ihm 2 Typen. Ein älterer Bodyguard und ein jüngerer Typ, etwa so 20. Ich habe gerade gedacht, das ist der Sohn, der hat ihm mega glichen. Und einen Hund hatte er dabei gehabt. Braun, gross und dünn. So etwas wie ein Windhund. Mal ein Hund, der nicht sabbert. Der Elton winkt wie so ein Präsident ins Publikum, dann schaut er zum Sahnenhof und verzieht das Gesicht. So ein Blödjan. Er marschiert, zack, rein. Die Leute hingen nachher alle baff. Er geht direkt an die Rezeption. Die Mami mega professionell. Welcome at the Sahnenhof, Mr. Elton. What can I do for you? Und der Elton fährt gerade an zu motzen. Das sei ja nur ein 4-Sterne-Hotel und nicht abhörsicher. Er nehme dann die grösste Suite im Haus. Mindestens. Für sich, für den Pharao und für seinen Sohn. Und zeigt zu dem Typ mit dem Hund. Als er Pharao gesagt hat, der Hund gebaut. Dann die Mami ging noch freundlich. Die Suite sei schon reserviert auf einen anderen Namen. Aber er sagt, das sei ihm egal. Er will die Suite. Das Gepäck soll sofort aufgebracht werden. In einer Viertelstunde sei er im Wellness und eine Masseurin für ihn parat. In der Lobby alles still. Die Leute haben gehört. Und die Mami? Es tut ihr leid, aber wenn jemand anderes reserviert hätte, dann können sie ihm die Suite nicht geben. Dann ist er rot angelaufen und hat angefangen in der Lobby rummögen. Ja,
er sei der Eltern und der Sahnenhof stecke sicher mit der Regierung unter einer Decke. Das sei ein abgekartetes Spiel, eine Verschwörung gegen ihn. Dreht sich um und marschiert total verrückt zum Sahnenhof aus. Alle natürlich hinten nachher. Ich auch. Dann habe ich noch die Mami gefragt, was der gemeint mit Verschwörung. Und dann sie, die haben halt das Gefühl, die Welt dreht sich nur um sie. Und wenn etwas nicht passt, dann sind gegen alle anderen die Schuld und alle haben sich gegen sie verschworen. Und was hat das mit dem Sahnenhof zu tun? Eben genau nichts. Die Mami hat gesagt, Genie und Wahnsinn liegen nah beieinander. Und in einem Hirn voll mit abstrusen Fantasien hat es halt keinen Platz mehr für Logik. Tönt logisch. Ich bin ja auch am Eltern nachher. Und das denke ich, ja, so ein Foto von diesem gutigen Heli wäre schon noch cool. Das Handy hat ja auch wieder genug Akku für das. Ich renne rein, zack, hinter einem roten Sessel. Aber das Handy ist verschwunden. Die Fabi hat ihr Handy gezückt und das Handy angewählt, um zu hören, ob es irgendwo piepst oder so. Aber mit dem Heli-Lärm draussen keine Chance. Die Mami war auch draussen, also wir zack an die Rezeption am Kompi die Aufnahmen von der Überwachungskamera von der Lobby checken. Aber es hat so viele Leute in der Lobby. Man hat auf den Bildern nicht mal den roten Sessel gesehen. Dann sind wir Krisengasse mit der Cleo. Und dann musste ich Luis gerade mal zusammenschiessen. Ja, das muss ja jetzt nicht... Er hat das Handy nicht gesperrt. Ja. Keine Gesichtserkennung, keine Fingerabdrucksperre, nicht einmal ein Code. So dumm, Luis. Ey, Gesichtserkennung hat es bei diesem Modell noch nicht mal gegeben im Fall. Und sowieso, es klaut doch niemand ein altes Handy mit einem Sprung im Display. Ausser jemand, der weiss, dass es viel mehr kann als andere. So wie der 2 Tage vorher bei der Feuerleiterin von Rosen im Dunkeln hat gehört, wie das Handy geredet hat. Erste Vermutung, der könnte es gewesen sein. Gehört reden hat der Dieb das Handy ja bei Rosen. Aber geklaut hat er sie im Sahnenhof. Zweite Vermutung, er bewegt sich in beiden Hotels. Genau. Da haben wir gesagt, gut, wir besorgen die Gästeliste vom Sahnenhof und von Rosen und Rechnungen von den Restaurants und so und suchen Übereinstimmungen. Nur blöd war, für die Rosencomputer reinzukommen, hätten wir ja das Handy gebraucht. Oder die Claudi Charlie. Aber in was für einem Internet-Cloud es die wohnt, hat nur das Handy gewusst. Da habe ich von meinem Handy aus dem Dieb geschrieben. Er soll bitte das kaputte alte Handy an der Rezeption abgeben. Es gehört einem Kind. Probieren kann man es ja. Ja, und hoffen, dass er sich meldet. Etwa um 2:30 ist Luis zum Gustavo für einen Testflug mit der geflickten Drohne und ich mit der Cleo zu Grandma Miller. Ich habe gesagt, ich könne nicht lang bleiben. Aber sie wollte unbedingt auf die Veranda hückeln. Zum Tee trinken. Und dann sie so, «Dear Fabienne, es wäre so schön, wenn Emma und ich Freundinnen werden.» Und in diesem Moment sehen wir Emma gerade in die Auffahrt einbiegen. In der Gästelimousine von Rosen. Die Grandma fängt an zu strahlen. Der Chauffeur parkiert vor dem Chalet, beide steigen aus, die Emma winkt uns und dann schreit sie, kumpelt auf die Seite und es gibt einen mega Klapp. Und was war es gesehen? Ja, ist jetzt... Luis seine Bruchpiloten-Drohne, einmal mehr. Krachet haarscharf neben der Emma ab und schlägt der Limousine sogar noch einen Rückspiegel ab. Das ist die Sandy ihre Drohne, nicht meine. Aber du hast sie gesteuert, du Löw. Ja. Bist ja dann gerade die Auffahrt raufgekommen zu rennen mit der Fernsteuerung in der Hand. Bei einem Testflug kann so etwas halt passieren. Hör doch jetzt mal auf, Motzen, Fabi. Du hast am nächsten Tag noch viel grösser Bock geschossen und ich habe gleich nicht so rumgeschrauen. Ja, Entschuldigung. Ich war halt gestresst. Die Mami hat Rückenweh, das Handy wird geklaut, die Drohne stürzt ab. Und wir stehen vor der Grandma Miller so blöd da, dass es die Emma gerade ausnutzen kann. Aber sie hat mich ja dann nicht verpfiffen. Eben genau, weil sie hat gewusst, Grandma Miller schaut zu. Hast du ja gesehen, wo sie ist raufgekommen? Küssli bei Grandma Miller und er so
Hauptsache niemand sei verletzt. Der Rückspiegel gehe auf die Versicherung, no problem. Und das Beste kommt noch. Die Emma sagt, sie hätte mir noch etwas geben wollen, weil ich mit meiner Drohne mitgeholfen habe, bei Rose die falsche Geisterjägerin zu schnappen. Sie macht das Handtäschchen auf und zieht das Nötchen raus. Extra so, dass es Grandma Miller sieht. Und dann drückt sie es mir in die Hand. Eine 1000er-Note. Die spinnt einfach. Dann Grandma Miller wieder so, «Oh, Emma, how lovely!» und schaut mich an. Ich habe gerade gedacht, mach jetzt keinen Fehler, Fabi, keinen Fehler. Ich hätte der Emma an die Gurgel können. Aber diesen Gefallen wollte ich nicht machen. Ich habe nicht gelächelt und habe gedacht, solange die da ist, bleibe ich auch. Aber ausgerechnet in diesem Moment läutet mein Handy. Deine Mami, die dich in Sahnenhof runterpfeift. Ja, habe ich auch gedacht. Aber dann ziehe ich es raus, nehme ihn ab und höre das Handy. Ich bin im Sahnenhof WLAN, in einer Tasche. Es ist eng und dunkel. Zum Glück bist du nicht auf Lautsprecher gewesen. Wegen der kaputten Selfie-Kamera hat sie den Dieb noch nicht gesehen. Er hat ihre SIM-Karte rausgenommen. Sie hat mir gerade noch durchgeben, wie wir Claudi Charlie erreichen, und dann ist der Kontakt abgebrochen. Ja, auch hat sie das WLAN verloren, weil der Dieb zum Sahnenhof raus ist. Ich sage zu Grandma Miller, ich müsse sofort heim. Und dann sind wir los und ich habe gerade Claudi Charlie angeschrieben, sie soll ins Reservationssystem von Rosen hacken und die Gästeliste besorgen. Ich bin dann mit der kaputten Drohne wieder zum Gustavo. Und der hat versprochen, er behalte die Rose die Augen offen nach meinem verkratzten Handy. Und dann habe ich ihn gerade zur Nachtschicht begleitet. Vor der Rose aus ist im Eltern sein goldiger Helikopter gestanden, daneben sein Sohn mit dem Hund, der noch an die Helikufe herbieselt. Und ich bin in Sahnenhof zurück, wieder Aufnahmen von der Lobby checken. Aber es waren wieder viel zu viele Leute drauf. Dann bin ich nochmal mit der Cleo auf eine kurze Abendrunde. Gerade als ich zurückgekommen. Und dann piepst mein Handy. Und wer ist dran? Die Claudi Charlie. Boah, die war super. Sie hat die Gästeliste von Rosen auf dem Sahnenhof, hat sie schon verglichen und 3 Übereinstimmungen entdeckt. Nämlich ein Amerikaner namens Tom Wood, ein Herr Loi Kao aus Vietnam und aus Finnland Tanja Haumidreckig. Taina Hautamaki Louise. Ja, eben ja. Und alle 3 haben an diesem Morgen in Rosen ausgecheckt und am Nami im Sahnenhof eingecheckt. Sehr verdächtig. Laut der Sahnenhof-Gästeliste gehören alle 3 zur KI-Konferenz. Die Frau Hautamaki ist sogar die Leiterin, eine echte Professorin. Ich gerade so, das sind Profis für künstliche Intelligenz. Weisst du, wie sich die für ein magisches Handy interessieren? Vielleicht haben die im Internet Spuren von Sandy-Handy entdeckt, von irgendeinem Chat mit der Claudi Charlie oder so, und haben gecheckt, da gibt es ein magisches Handy. Aber wieso sind sie früher angereist? Und wieso in die Rose, wenn doch die Konferenz im Sahnenhof ist? Und was haben sie am Abend vor Geisterjagd der Rose gemacht? Die Claudi Charlie hat gesagt, sie checkt die Aufnahmen von den Überwachungskameras in Rose. Und der Gustavo hat versprochen, er frage den Barkeeper aus. Also der Ersatz für den Dave. Musst noch sagen, dass wir Gustavo das Geheimnis von Sandy Handy nie verraten. Ja, das kennen nur das Team FLS und Claudi Charlie. Und der Dieb, den ich es reden hören. Ja, von dem habe ich in dieser Nacht geträumt. Also von seinen Hängen. Luis. So ein Schraubenzieher hatte in der linken Hand und die rechte Hand war riesig und hat so ein ganz kleines Sandy-Handy gehabt, das vor Angst vibriert hat. Ui. Ich habe zum Glück nicht geträumt. Dafür habe ich noch ein bisschen mit dem Bob gechattet. Aber ich konnte es gerade lassen. Er so, wenn Emma Frieden machen will, dann soll ich ihr doch eine Chance geben. Pff, komische Zwillinge sind das. Er so nett wie die Grossmutter, die Grandma Miller, und sie so hinterhältig wie ihre Mutter, die Lady Blake. Am nächsten Morgen haben wir bei Claudi Charlie und beim Gustavo nachfragen, was sie herausgefunden haben. Claudi Charlie haben wir irgendwie nicht erreicht, voll komisch. Aber der Gustavo hat gesagt,
Alle 3 Verdächtigen waren in dieser Geisterjägernacht in Rosen. Yes! Die Frau Professorin Halmi-Dreckig oder was hat im Foyer am Laptop gearbeitet. Und die 2 Männer haben an der Bar gesoffen und Seich geschnurrt. Und dem Ersatzbarkeeper erzählt, wieso sie früher angereist. Wegen dem Dings da. Wegen dem Jetlag, Luis. Ja. Wenn es bei uns Tag ist es an anderen Orten auf der Welt ja Nacht. Und dem sagt man Zeitverschiebung. Und wer weit fliegt, kommt durcheinander und ist nach dem Tag müde und in der Nacht wach. Und dem sagt man Jetlag. Und darum sind sie eben früher gekommen, dass sie dann an der KI-Konferenz wieder im Takt aufwitzigen. Genau. Aber dann überlege ich so, wenn man von Finnland anreist, gibt es sicher keinen Jetlag. Ja, also, wieso ist die Professorin Halmi-Dreckig gleich früher angereist? Ja, und gerade noch etwas. Wo am 12:30 in der Nacht jemand bei der Feuerleiterin von Rosen das Handy hören reden, sind die 2 Männer ging noch in der Rosenbar gehockt. Aber ob die Frau Halta-Mäcki dann noch im Foyer war, hat der Barkeeper nicht sagen. Also haben wir gewusst, die müssen wir observieren. Observieren, Luis. Ja. Also beobachten. Zum Beispiel am Pausenbuffet der KI-Konferenz. Wir zack Richtung Buffet. Und da kommt ihr Lobby die Mami von Fabi aus dem Lift. Kreidenweiss. Hinten dran der Paps. Voll gestresst. Er breche sie auf einen Notfall. Das Rückenwärtsstrahle ins Bein aus. Ich habe die Mami gerade umarmt und gesagt, es komme sicher alles gut. Und ich würde in diesem Fall das Pausenbuffet der KI-Konferenz übernehmen. Mega gut. Die Mami hat verkrampft gelächelt und fein gesagt, «Merci, Fabi.» Und dann bin ich alleine Gassi gegangen mit dem Sabari-Mops und Fabi ist ans Pausenbuffet Kaffee rauslassen und Gipfeli verteilen. Boah, der Elton mit seinem hochnäsigen Grinsen, schlimm. Aber gerade hinter ihm kommt Frau Professorin Halta-Mäcki. Ich habe sie angelächelt. Ich hoffe, sie sei zufrieden mit dem Sahnenhof. Weil wir sind ja nur 4 Sterne, nicht wie die Rosen. Und sie ja auch war, scheint's. Mega schlau. Sie lächelt zurück, sie sei very happy und wäre von Anfang an zu uns gekommen. Aber sie hat halt sehr kurzfristig beschlossen, dass sie die Konferenz hier im Dorf vorbereiten wollte. Und da war der Sahnenhof schon ausgebucht, wegen dieser neuen keltischen Grabstätte. Voll logisch, hat jetzt nicht nach einer Ausrede getönt. Dann nimmt sie ein Gipfeli und ich strecke ihr ein Glas Orangensaft her. Sie hat aber einen Hang zu wenig für alles und darum legt sie kurz ihr Handy auf das Buffet. Und ich sehe... Das Handy! Ja! Und ich lasse voll das Glas fallen. Und der Orangensaft verspritzt ihre Bluse, das Tischtuch und das Handy. Sie packt das Handy blitzschnell und tupft sie mit einer Serviette ab. Ich hatte keine Chance, sie zu schnappen. Und als ich zurück war mit dem Sabari-Mops, haben wir dann beschlossen, das Handy zurückklauen geht am besten dunge im Wellness. Kaum sind meine Eltern vom Notfall zurückgekommen, erzähle ich im Paps, was beim Buffet passiert ist. Und dass ich der Frau Professorin Halta-Mäcki einen Gutschein für eine Massage schenken als Entschuldigung. Er natürlich voll dafür. Also habe ich sie in der 4. Pause geschnappt, mich entschuldigt, den Gutschein überreicht und gesagt, am Abend hat die Masseurin ab der 8:30 Zeit. Sie hat gestrahlt, sehr gern, very nice. Und ich bin dem Paps sagen, ich würde am Abend das Wellness hüten. Dann bist du so etwa um die 7 Uhr runter. Genau. Um 7:30 schleicht die Mami daher. Ganz langsam. Sie geht ins Solbad, für den Rücken zu entspannen. Gerade hinter ihr die Frau Professorin Halta-Mäcki. Im Badmantel. Ich führe sie kurz ein und sage, sie dürfen mir gerne das Handy und die Schlüssel gerade geben für ins Depot. Aber sie gibt mir nur den Schlüssel. Das Handy hat sie im Zimmer gelassen. Mist. Dann geht sie in die Massage. Ich überlege kurz. Dann renne ich an die Rezeption, schnappe den Passepartout. Also den Schlüssel für alle Zimmer? Genau, bringe ihn Luis in die Küche und sage ihm, sie ist in der Massage und hat das Handy oben gelassen, Zimmer 412, und renne wieder runter. Ich zack los mit dem Lift auf in den 4. Stock, Zimmer 412, Türen auf und suche.
Und ich bin eine Minute später im Wellnessempfang gestanden, wie wenn nichts wäre. Aber kurz darauf hat die Frau Professorin aus dem Wellness. Wegen dieser spontanen Massage hat sie eine Online-Sitzung vergessen. Und sie brauche sofort den Zimmerschlüssel. Und dann rennt sie zum Lift und ist ab in ihr Zimmer rauf. Ich habe gerade das Schublädchen vom Nachttischli rausgezogen. Und was sehe ich dort? Das Handy! Yes! Aber in der gleichen Sekunde höre ich jemanden draus den Schlüssel ins Schloss stecken. Ich schnappe das Handy, der Schlüssel dreht im Schloss. Ich schiebe sie sofort in den Hosensack, die Türfalle geht runter. Ich mache die Schublade zu, die Tür geht auf, ich lege mich flach auf den Boden, die Frau Professorin kommt ins Zimmer, ich rolle mich unter das Bett. Gerade noch. Sie steht vor das Bett, ich wage nicht mehr zu schnaufen. Sie zieht den Badmantel ab und dann... Hast du hoffentlich die Augen zugetan, Luis? Ich habe ja nur die Füße und die Badschlappen gesehen von unter dem Bett. Auf alle Fälle hat sie schnell einen Trainer angelegt und sich am Laptop in ihre Online-Sitzung eingeloggt. Und du bist gefangen unter dem Bett. Ja, genau, wie dann bei Jenzers. Aber noch schlimmer. Weil das Mal hätte ich noch aufs WC müssen. Und ich stehe unten beim Wellnessempfang und bin mega nervös. Am 10 Uhr kommen die letzten Gäste raus. Nur die Mami nicht. Ich gehe sie suchen und da höre ich sie rennen. Im Ruheraum ist sie gelegen und konnte nicht mehr aufstehen. Die Arme, so brutal. Mega. Ich habe dann aufgeholfen und sie ganz langsam in die Wohnung begleitet. Ja, und ich bin unter dem Bett gelegen und hätte dringendst müssen. Die Professorin ganz konzentriert mit dem Headset an der Online-Sitzung. Ich nehme mich zusammen. Aber irgendwann habe ich es einfach nicht mehr ausgehalten. Ich robbe vorne bis zur Tür, sie voll abgelenkt am Laptop, stehe leisli auf, mache die Tür auf und schlüpfe raus. Wo ich in der Zwischenzeit gestanden und mir verzweifelt habe überlegt, was machen. Er nur so, ich habe es im Sack, also das Handy. Und dann ist er davon gesäckelt auf das nächste WC. Das ist im Fall nicht lustig. Mal. Dann stehen wir im Stegenhaus, ich ziehe das Handy aus dem Hosensack, starre sie an und merke... Das ist gar nicht das Handy. Nur das gleiche Modell. Der ganze Stress für nichts. Auf alle Fälle sind wir mega spät und hässig ins Bett. Und am nächsten Morgen mega früh und hässig wieder auf. Ja, in der KG planen, wie wir das Handy zur Professorin zurückschmuggeln. Zum Beispiel beim Zmorgen. Mama mia! Ich habe fängs jedes Handy auf jedem Gästetisch angestarrt und gemeint, es sei das Handy. Also, die Frau Professorin kommt, nimmt Platz, ich bringe einen Kaffee und lege ihr Handy auf den Tisch. Ich habe das heute Morgen im Gang gefunden. Das höre ich sicher jemandem von ihrer Konferenz. Sie strahlt und sagt, es sei ihres. Den ganzen Abend hat sie es gesucht. Sie hat gewettet, sie habe es im Zimmer liegen. Aber auch hat sie es gleich mitgenommen und dann sei sie aus dem Badmantel gerutscht, wo sie sich aufgerannt. Und dann gibt sie ihr Papi noch Finderlohn. 20 €. Ja, ich wollte es nicht nehmen, aber sie hat mir es richtig aufgedrückt. Und hat noch schwärmen, wie gut es ist, schon Englisch können. Und wie ich schon arbeite. Eine richtige kleine Hoteliere. Sie haben noch gestaunt, weil die Chefin in Rose sei ja auch sehr jung. Und übrigens hat der Eltern für heute Abend die ganze KI-Konferenz in die Rose eingeladen zum Nacht. Und es gäbe für alle noch 1000 Franken Spielgeld für das Casino. Ja, ein eingebildeter Sieg mit zu viel Geld. Ja. Dann sage ich so zur Professorin, habt ihr keine Angst vor den Geistern in der Rose? Ihr habt es doch auch miterlebt an diesem Abend. Seid ihr denn auch im Hotel gewesen? Ja, und der hat sich das Gesicht verzogen, gell? Das war ja lächerlich, das Gestürm. Die Leute glauben ja, fangen jeden Kabis, das halte ich mir ja nicht aus. Sie sind ins Zimmer arbeiten. Ja, das kann ja jeder sagen. Ich habe einfach gespürt, das stimmt. Das Bauchgefühl. Menschenkenntnis heisst es, Luis. Und das braucht der Hoteliere, sagt die Mami. Ja, ist ja gut. Also, etwa am 10 Uhr sind wir dann Gassi durch den Risiwald zur Ruine Wiesenberg und haben überlegt, wer sonst noch verdächtig sein könnte.
Dann auf dem Heimweg fährt Cleo plötzlich alleine nach ziehen. Ja, wir kommen um eine Kurve und dort steht der Elton Junior mit seinem Hund und tippt auf dem Handy um. Neben ihm einer mit so Bartstreifen vor den Ohren. Ein Backenbart. Ja, und der gafft auch auf das Display. Dann schauen sie auf. Der mit dem Backenbart starrt uns auch an und nimmt am Elton gerade das Handy aus der Hand. Auffällig schnell. Und wir haben gerade beide gedacht, das Handy. Ich lasse mich vor Cleo unauffällig näher ziehen und mache voll auf Hündler. Ciao zusammen, so einen schönen Hund. Mein Mops heisst Cleo und wie heisst eure? Also auf Englisch hast du es gesagt? Ja, logisch. Er heisst Pharao, hat er gesagt. Ja, es sei darum ein Pharaonenhund. Ich gehe noch etwas näher und sage, so ein Zufall. Cleo käme von Kleopatra und das sei auch eine Pharaonin gewesen. Der mit dem Backenbart hat uns nicht aus den Augen gelassen und gleichzeitig das Handy in den Hosensack da. In diesem Moment macht der Pharaonenhund einen Gump auf Cleo zu, die jault, gumpelt zurück und schreisst mich fast um. Zum Glück hat der andere die Leine haben. Ja, der Elton Junior sagt noch sorry und dann sind sie weiter Richtung Burg. Ja, wir hätten ihn gerne nachgespioniert, aber mit diesem Hund hast du es vergessen. Weisst, eigentlich wären Pharaonenhunde friedlich. Die gehören ja zu den Windhunden. Ja, aber wenn der Besitzer bissig ist der Hund vielleicht auch. Auf jeden Fall hat er gerade der Paps angerufen. Ich müsse sofort heimkommen. Seine Stimme hat zittert. Mir war es gar nicht mehr wohl. Ja, wir sind zurück. Ich habe in der Lobby gewartet und Fabi ist zu den Eltern ins Büro. Der Paps kreideweiss. Die Mami brauche eine künstliche Bandscheibe. Es gäbe eine Operation. Und sie falle für längere Zeit aus. Und dann die Mami, Fabi, für dich gibt es ab sofort 20 Franken in Stunde. Das hast du verdient. Du bist eine vollwertige Mitarbeiterin. Und der Abend sei frei. Die KIler seien in Rosen, aber von morgen an brauche ich mit der Paps 100%. Ich habe sie umarmt und gesagt, alles kommt gut, Mami. Du kannst dich auf mich verlassen. Wo die Fabi wieder rauskommt, surrt gerade ihr Handy. Wir schauen uns an, gehen raus, sie nimmt ab. Das Handy? Ja. Sie hat WLAN und das Mikrofon eingeschaltet. Ja, wir hören, wie eine Frau sagt, ein neuer Akku für so ein altes Handy mache keinen Sinn. Sie hätten aber gerade eine Aktion auf neue Handys. Dann ein Mann? Auf diesem Handy sei eben etwas wie eine Super-KI namens Sandy installiert. Und ob sie wüsste, wie man sie einschalten kann. Und wir schauen uns an. Handyshop! Wir sind so schnell, wie wir können, zwischen den Touristen die Promenade zu Tür auf. 5 Minuten später stürmen wir in den Handyshop. Aber die Kundenberaterin war alleine. Mist! Dann ich so, jemand hat mein Handy geklaut, mit einem Sprung im Display. Ob echt gerade einer sei vorbeikommen mit so einem. Dann sagt die Kundenberaterin, so etwas darf sie nicht sagen, wegen dem Datenschutz. Aber dann schaut sie mich genauer an und sagt, bist du nicht Fabienne Weiss vom Sahnenhof? Was jetzt kommt, ist voll cool. Ich nicke, sie überlegt kurz und sagt, mancher Kunde ist über einen Sprung im Display so verzweifelt, dass er sich gerade in seinem Backenbart muss kratzen muss. Hammer! Mega! Also, jetzt haben wir gewusst, er hat einen Backenbart, redet Schweizerdeutsch und kennt sich mit KI nicht aus. Ja. Also ist es niemand vor KI-Konferenz. Ja, aber er kennt den Elton Junior. Aber wer er ist und was er genau will, das haben wir noch nicht gewusst. Und in diesem Moment meldet sich die Claudia Charlie. Sie hatten ein Problem mit der Cloud. Einfach, falls wir sie hätten erreichen wollen, sie sind jetzt wieder da. Ich sage, super, kannst du bitte sofort Überwachungskameras vom Bahnhof und von der Tankstelle und die Webcams im Dorf und so hacken? Wir brauchen eine Grossfahndung. Ja, gesucht ist ein Typ mit Backenbart, könnte vielleicht zusammen sein mit dem Elton Junior, der mit dem Pharaonenhund. Dann sind wir in Sahnenhof. Also nein, zuerst habe ich noch ein Blümchen gekauft für die Mami. Und dann bin ich in die Sahnenstube am Paps beim Mittagsservice helfen. Und ich bin in die Küche zur Mama. Ich habe gerade gesagt, dass die Fabi jetzt 20 Stunden bekommen im Fall.
Dann hat sie mir auch 2 Stutz mehr versprochen. Also 12. Aber das sind ging noch 8 weniger. Ja, ich werde schliesslich eines Tages Sahnenhof-Hoteliere in 4. Generation. Und ich betreue das Wellness und das Buffet. Ja, ist ja gut. Am 1:30 leitet mir der Papst noch eine Nachricht weiter vom Vogrünigen. Eine Einladung für ein kleines Überraschungsapero in der Bar. Am Abend am 9 Uhr. Keine Ahnung für was. Gut sind die Kailer an diesem Abend in die Rose im Eltern sein Geld verjubeln. Dann haben wir uns die halbe Stunde nehmen. Am Nami ist noch Grandma Miller gekommen, mit einem Taxi und hat eine Mami von Fabi auch Blumen in die Wohnung gebracht und Glück gewünscht für die Operation morgen. Ich habe sie dann runter begleitet. Aber statt raus zum Taxi zu gehen, höckelt sie in der Lobby in ein Fauteuil und hat mich gefragt, ob ich meinen Paps holen kann. Oh je. Ja, ich mache mir Sorgen, weil wenn Conny ist im Hospital, hat sehr viel Arbeit. Und dann kommt's. Die Emma würde sicher 1-2 Rosenmitarbeiter auslehnen, wenn wir sie fragen würden. Boah, ist die Fabi explodiert. Ja, ich bin ausgetigert. Der Sahnenhof schaffe ich das alleine. Die Mami selber hat gesagt, ich sei eine vollwertige Mitarbeiterin. Und man hat gerade gesehen, wie Grandma Miller enttäuscht ist. Fabi, ein richtiger Scheissdreck! Fabi? Es ist einfach so doof, wenn man verrückt ist auf jemanden, den man gerne hat. Ja, stimmt. Wo waren wir? Die Grandma Miller ist gegangen und wir sind noch Gassi. Und dann eben... Ja, genau. In die Sahnenhofbar zum Vogrünigen seinem komischen Apero. Die Mami ist nicht gekommen. Und der Papst wäre eigentlich auch gescheiter in der Wohnung geblieben. Der Vogrünige war ganz aufgeregt. Schick mich in die Küche die Mama holen. Dann hat er allen ein Glas Espumante eingeschenkt und uns Traubensaft. Er hatte richtig glänzige Äugel. Und ich dachte, der macht jetzt aber nicht jemand Maria einen Heiratsantrag und geht noch auf die Knie. Das wäre dann mega nicht romantisch, wenn sie da steht im Küchenschutz. Die Mama hat keine Ahnung von nichts. Wir kommen in die Bar, der Vogrünige drückt ihr ein Glas Espumante in die Hand und fängt an zu federieren. Referieren, Luis. Ja, wir wollen auf sie anstossen. Sie hat nämlich seit heute, tada, der Autolehrfahrausweis. Meine Mama hat alle Verkehrstafeln auswendig gelernt und so und eine Prüfung bestanden. Und jetzt darf sie üben, auf der Straße zu fahren. Und hat niemandem etwas gesagt. Nicht mal ich habe es gemerkt. Der Vogrünige strahlt Maria an. Die ist mega gerührt. Und nach dem Anstossen gibt er ihr voll ein Münzchen auf die Lippen. Mit drauf. Und dann habe ich es gecheckt. Was? Ja, dass der Vogrünige das Apero gar nicht wirklich gemacht wegen dem Lehrfahrausweis, sondern mehr zum allen zu zeigen, dass Maria und er jetzt ein Pärchen sind. Ohne mich zu fragen. Ja, auch sogar ohne deine Mama zu fragen. Und das geht gar nicht. Hast du gesehen, wie sie geschaut hat? Sie war so wie, wir sind jetzt offiziell zusammen. Klar freue ich mich mega, aber ich hätte schon noch gerne vorher den Luis gefragt. Ja, genau. Ja, und darum hat sie doch nachher so unsicher zu dir rübergeschaut. Und ich dachte, Luis, gang sie jetzt bitte umarmen, dass sie weiss, du bist einverstanden. Und dann hast du genau das gemacht. Mega gut, Luis. Ja, und dann stösst der Vogrünige mit mir an und zwinkert, ich darf ihm jetzt «du» sagen. Er sei der Rudi. Oder der Rüdu. Ich zücke das Handy für ein Familienfoto. Die Maria, der Luis und der Vogrünige. Aber dann meldet sich gerade Claudi Charlie. Wir konnten uns rausschleichen und runter in die KOG, um zu hören, was sie sagt. Vor 2 Minuten gab es an der Rosebar einen Schichtwechsel. Und an Dave, sein Ersatzkeeper, sei jetzt an der Theke. Und sie streamt uns gerade ein Bild von der Überwachungskamera im Foyer. Und wer hockt an der Bar? Die Frau Professorin Haumidreckig. Und was hat der Ersatzbarkeeper in der Hand? Ein Handy. Und was hat er im Gesicht? Ein Backenbart. Unser Dieb ist also der Barkeeper von Rose. Wir beobachten, wie er das Handy einschaltet.
Die loggt sich natürlich sofort ins Rosen-WLAN ein und lässt für uns das Mikro laufen. So, dass wir mithören können, wie näher die Frau Professorin Halmidreckig voll labert. Er hat ein Handy gefunden. Ein magisches, sicher äusserst interessant für sie als KI-Professorin. Gefunden? So ein Lügehung. Dreckig war es, er hat es geputzt und die SIM-Karte rausgenommen. Und für einen alten Akku zu schonen, haben er noch WLAN und Ortungsdienst abgestellt. Aber auf das Mal sind beides wieder gelaufen. Er sei extra in den Wald, wo ein Handy ohne SIM-Karte kein Internet hat und es niemand fernsteuern oder so. Er hat beides wieder abgestellt und mit eigenen Augen gesehen, wie beides wieder angestellt wurde, wie von Geisterhang. Dann hat er angefangen Chats zu lesen. Da hat das Handy die Chats von selber angefangen zu löschen. Und ein anderes Mal hat er sogar selbstständig geredet im Fall. Das sei äusserst interessant für sie als KI-Professorin. Mit dem könnte sie doch Millionen verdienen. Er gäbe es ihr aber schon für einen Schnäppli-Preis von nur 10'000 Franken. Da hat die Frau Professorin nur gelacht. Und dann ist sie davon marschiert. Und wir schon so, yes! Wenn niemand glaubt, was der verzapft, kann er das Handy gar nicht verkaufen. Aber dann schaut der Backenbartli das Handy an und sagt, «Freu dich nicht zu früh, du Schlauhandy. Ich weiss jemanden, der sich sehr für dich interessieren wird. Und wo mir müssen glauben. Stellt sie ab und wir haben nichts mehr gehört. Um 9:30 am Abend, wo sich oben in der Bar alle mit der Maria und dem Vogrünigen gefreut haben, sind wir in der KG umgehockt und haben gehirnet. Wer würde sich sehr für das Handy interessieren und am Backenbartli müssen glauben? Plötzlich geht mir ein Licht auf. Hat er nicht gesagt, er hätte Chats gelesen? Chats von wem echt? Ja, von uns. Ja, und über was? Über das ganze Gestöhn zwischen der Emma und uns. Ist ja meistens um das gegangen. Ja, stimmt. Der hat doch gecheckt, dass die Emma sicher jeden Preis zahlt für ein Handy, das ihren Ärgsten finden gehört. Und was sie dann damit macht, wir wollten es gar nicht wissen. Aber verhindern. Wir sind zur KG aus, rauf durch die Lobby und überlegen noch, sollen wir jetzt einfach in die Rosen überrennen und dem Backenbartli das Handy klauen? Da kommen gerade der Babs, die Maria und der Vogrünige aus der Bar. Also der Rudi? Ja, und wir haben nichts anderes können, als mit ihnen heimgehen und ins Bett. Ja. Aber am nächsten Morgen haben wir uns früh getroffen. Gerade wo der Grauzopf die Mami von Fabi ins Spital gefahren. Sie hat mir so leid getan. Ich habe sie noch getröstet, das komme sicher gut mit dieser Operation. Aber um den Babs habe ich mir fast noch mehr Sorgen gemacht. Grau im Gesicht und rote Augen, voll mies Zweig war er. Ja. Wir sind gleich hurtig Gassi und haben geplant. Nämlich, wie wir dem Backenbartli-Barkeeper das Handy klauen, bevor sie der Emma in die Hänge fällt. Also haben wir einen Vorwand gebraucht, um in die Rose reinzukommen. In diesem Moment kommt ein Taxi die Alpenstrasse durchab, haltet an, die Scheibe geht runter und Grandma Miller streckt den Kopf raus. Fabienne, wie schön. Hör mal, Emma hat mich eingeladen zu einem kleinen Brunch. Ich soll doch bitte auch kommen. Emma und sie wären so happy. Brunch mit der Emma, ich konnte kotzen. Ja, aber ein Brunch in Rosen ist einfach der perfekte Vorwand, um mit Rosen zu kommen. Die Fabi hat sich dann überwunden, gibt mir die Leine vor Cleo, steigt ein und tschüss. Du, das hat mich etwas gekostet. Du hast es für das Handy gemacht. Ja. 5 Minuten später steigen wir vor der Rose aus. Die Emma verlogen schleimig wie ging. Wir sind durch das Foyer und ich sehe den Backenbartli-Barkeeper an der Bar. Und hinter ihm sehe ich das Handy am Ladekabel. Ganz abgestellt, weil sonst hat sie sich ja gemeldet. Und der Barkeeper sagt zur Emma, wo sie an ihm vorbeiläuft, ob sie dann schnell Zeit hat. Ja, er hat etwas äusserst Interessantes für sie. Wir hocken an einem Tischli im hinteren Teil des Foyer und ich überlege fieberhaft, wie ich an das Handy herkomme.
Da erzählt Grandma Miller Emma gerade vor der Operation von Mami und vom Stress von Paps. Und Emma hat natürlich angeboten, sie würde sehr gerne 2 Mitarbeiter auslehnen. Und Grandma Miller hat dich angeschaut und du bist explodiert. Nein. Wow. Aber auch nur, weil in dem Moment mein Handy hat gesurrt. Claudi Charlie, wo ja über die Kameras im Foyer alles hat beobachtet. Sie sagt, ich stelle die Kamera ab. Du kannst versuchen, Sandy von der Rosebar zu klauen. Schlau. Dann bin ich aufgestanden, habe mich entschuldigt, ich müsse schnell auf das WC. Bin ein bisschen vorgelaufen, hinter einer Säule gestanden und habe den Backenbartli beobachtet. Aber kein Plan gehabt, wie du an das Sandy-Handy kommst, solange der an der Bar ist. Genau. Aber da surrt wieder mein Handy. Wieder die Claudi Charlie. Ich lenke den Barkeeper ab. Und dann ist in Rose der Feueralarm losgegangen. ein Feueralarm zum Ablenken. Hammer! Die Aufregung im Foyer. Der Backenbartli will schon vor Bar weg. Auch geht Emma fragen, was machen. Aber da dreht er sich nochmal um und steckt das Handy in den Sack. Mist! Dann kommt schon Emma zu rennen, sieht mich, runzelt die Stirne, zieht die Augen zusammen und zischt: «Das warst du!» Dabei hat die Schlange dann nicht mal gewusst, wo man den Alarm abstellt, obwohl sie die Chefin von Rose ist. Also bis ihre Mutter, die Lady Blake, aus Dubai zurückkommt. Mega peinlich. Ja. Ja, und dann ist der Alarm natürlich bei der Feuerwehr reingegangen. Ich habe die Feuerwehrwagen gesehen durch das Dorf rasen und bin zack hinten nachher. Boah, das Puff bei Rose. Der goldige Helikopter mitten im Weg, Feuerwehrwagen kreuz und quer, die Feuerwehrler wollen rein und die Gäste wollen raus. Zuerst schimpfen sie, dann filmen sie und posten die Rosenbrennung gerade ab. Und dann sind sie enttäuscht, wenn es gleich nur ein V-Alarm ist. Aber am lautesten geschumpfen hat der Bodamann, also der Feuerwehrkommandant, was eigentlich los sei. Alle paar Wochen ein V-Alarm und der goldige Helikopter stängt so blöd im Fluchtweg, ob es eigentlich noch ging. Die Grandma Miller war so durcheinander. Ich habe sie dann gerade im Taxi zum Chalet gebracht. Ja, auf alle Fälle ist unser Rettungsversuch in die Hose. Das Handy war ging noch beim Backenbartli-Barkeeper. Ja, und wir hatten keine Chance mehr, für in die Rose reinzukommen. Nein, und darum haben wir nach Mittag im Sahnenhof auf dem Handy von Fabi genau das gleiche Spiel nochmal schauen. Der Backenbartli steht an der Bar und probiert, das Handy zu verkaufen. Aber das Mal an Emma. Die Emma runzelt die Stirne. Und ich habe schon gedacht, super, die glaubt dem kein Wort. Aber dann lächelt er und sagt: «Gauet, ihr seid mal in einem Auto gehockt mit eurem Chauffeur, wo sich plötzlich alle Türen von alleine verriegelt. Und wo ich nachher wie von Geisterhand gesteuert vor einer Polizeiposten gefahren. Mama mia, die Emma! Woher er das heimgeht, das wüsste nur der Chauffeur und sie.» Da streckt er ihr das Handy her. Das hat er aus einem Chat von diesem Handy. Und da hat er angefangen zu erzählen. Vor ein paar Tagen sei der Geisterbeschiss in Rosen aufgeflogen. Er sei draussen bei Feuerleitern gestanden. Da sind 2 Kinder zu rennen und haben unter einem Mantel am Boden das Handy vorgezogen und gefragt, ob es verletzt sei. Und dann hat das Handy tatsächlich geredet und geantwortet. Nein, es sei alles gut und eine sogenannte Fabi hat ihr das Leben gerettet. Da haben Emma ihre Äuglein leuchten. Ja, weil sie hat gecheckt, dass das Handy so etwas ist wie unser Zauberstab. Ja! 10'000 Stutz hat der Backenbartli verlangt. Die Emma nimmt das Handy in die Hand und lädt sie an. Und sofort bekommen wir eine Nachricht. «Macht's was? Das ist ein Albtraum!» Ja, aber was hätten wir machen sollen? Vom Sahnenhof aus? Die Emma nickt dem Barkeeper zu. Abgemacht. Sie kauft es. Marschiert mit der Sandy-Handy in den Lift, auf in ihr Büro und legt sie auf den Schreibtisch. Die Kamera ging runter, darum haben wir nichts mehr gesehen. Aber dank des Handy ihrem Mikrofon haben wir gehört, was die Emma hat gesagt. «So, du schlaues Handy. Ich lasse dich aufschrauben.
Aber du könntest es noch verhindern. Sandy Handy hat nichts dergleichen getan. Aber die Emma so, arbeite für mich. Denn wir werden Best Friends. So eine Schlange. Ja. Und dann war es ein Zeitchen lang still. Aber plötzlich dreht Emma das Sandy-Handy um, schaut in die Kamera, uns direkt in die Augen. Hi, Fabi and Louis. Oh, wir sind so erklüpft. Wenn euer Handy ist so clever, denn ihr seht mich jetzt. Und dann sagt sie käme gerade über in den Sahnenhof. Dumm ist sie nicht, die Schlange. Wir sind in der Lobby und ich sage noch, ich schreissere das Handy aus der Hand und säckle einfach ab. Dann kommt gerade der Paps durch den Haupteingang. Kreideweiss. Bei der Operation hat es Komplikationen gegeben. Und die Mami fällt auch für mehrere Wochen aus. Ja, und gerade hinten dran ist die Emma gekommen, mit der Sandy-Handy in der Hand. Gehört natürlich und schleimt dann noch gute Besserung und so. Ja, der Paps steigt in den Lift, die Emma lächelt uns zu und ich habe gedacht, jetzt tun wir auch irgendetwas verhandeln. Aber sie läuft einfach an uns vorbei durch die Lobby und hingert zum grossen Saal. Wir natürlich hinten nachher. Gerade als sie die Tür aufmachen, tätscht die auf, der Eltern stürmt raus, hinter ihm sein Sohn mit dem Pharao. Er sieht Emma und fängt an ausrufen. Gerade habe er einen Post gelesen, die Rosa sei abgebrannt. Das Hotel, wo er logiere. Kein Zufall, eine Verschwörung gegen ihn. Die Emma hängt sofort ein. Ja, genau, ein Anschlag auf ihn. Aber sie konnte Schlimmeres verhindern. Sie hatte sogar Tatwaffen. Und streckt ihm das Sandy-Handy entgegen. Das sei sicher ein hochgeheimes Superhandy von der Regierung. Darum sind sie übergekommen zu ihm, weil nur der allergrösste Experte auf der Welt könne so ein Geheimnis knacken. Ja, und dann sagt sein Sohn hinter ihm auch noch, er kenne das Handy. Der Barkeeper von Rose hat ihm das im Wald aussen gezeigt und auch geschworen, da stecke ein Geheimnis drin. Sei auch gleich etwas dran. Eine Minute später hocken sie an einem Tischchen in der Lobby. Wir sind in der Lobby bleiben stehen. Boah, aber ich war so geladen. Ich wäre voll drauf los, wie der blöde Hund nicht wäre gewesen. Wir haben fieberhaft überlegt, was wir machen sollen. Ja, die Claudi Charlie hat sich auch nicht gemeldet. Auch wieder ein Problem mit der Cloud im dümmsten Moment. Der Elton studiert das Handy. Der Junior nimmt einen Laptop und ein Kabel aus seinem Rucksack und gibt es ihm. Der Elton lässt das Handy an und steckt das Kabel in den Laptop. Plötzlich zieht Fabi ihr Handy raus und wählt eine Nummer. Ich habe gerade gecheckt, irgendetwas hat sie vor. Dann läutet das Telefon an Rezeption. Die Fabi geht her, nimmt ab, tut, wie wenn sie hören würde, legt wieder auf, geht zum Eltern, ein aufgeregt. Er sollte dringend über zur Rose. Leute stehen bei seinem goldigen Helikopter und tügen Gold wegkratzen. Hammeridee, Fabi. Ja, hat nur nichts genützt. Die Emma hat mich beobachtet und abgewunken, zeigt auf mich und zischt, sie kenne das Mädchen. Das lüge wie gedruckt. Das probiere ich schon lange in Besitz von diesem Handy zu kommen. Sicher im Auftrag von jemandem. Die Eltern fängt an, das Handy zu untersuchen. Da konnte ich nicht mehr. Hund hin oder her. Ich gehe zum Tischli, der Hund knurrt, der Eltern schaut auf, ich deute auf die Emma und so. Die will mich beschissen. Das ist ein normales Handy und es gehört mir. Der Eltern schaut über zur Emma. Ich schreisse ihm das Handy aus der Hand und säckle ab. Alle kumpen auf. Der Pharao baut und rennt dem Louis hinten nach. Der raset zum Hauptausgang aus und dann höre ich das Autopneu quietschen. Es klebt und dann ein mega Schrei. Vom Louis. Ich habe am ganzen Körper angefangen zu zittern. Dann renne ich raus. Zuerst sehe ich ein Auto in der Einfahrt stehen und dann der Louis daneben auf dem Boden. Ich sofort zu ihm her. Ich habe ein bisschen länger gebraucht, für mich aufzurappeln. Boah, bin ich über die Kühlerhaube geflogen. Voll der Salto war das. Weisst du, was für ein Stein ist mir vom Herzen gefallen, wo du wieder bist gehockt? Ehrlich? Ja.
Und wer ist beim Auto auf der Beifahrerseite rausgekumpelt? Der von Grünigen. Und auf der Fahrerseite die Mama. Hat die geschrauen. Vor der Mutter über den Haufen gefahren zu werden, das schafft nicht jeder. Aber dir ist der Schreck ja auch in die Knochen gefahren. Klar, aber jetzt ist er wieder draus. Der von Grünigen war so erleichtert, als der Luis gehockt, dass er gerade angefangen zu schimpfen, ob es noch ging, auf die Strasse rauszusäcken, ohne zu schauen. Dann zeige ich auf den Hund vom Elton Junior und sage, das Viech dort hat eben den Luis verfolgt. Ist nicht mal gelogen gewesen. Aber da merke ich, das Handy, Mist, die ist mir beim Salto über die Kühlerhaube aus der Hand geflogen. Da sehe ich gerade, wie die Emma das Handy von der Strasse nimmt, zu uns schaut, gemein lächelt und in den Sahnenhof zurückgeht. Hinter ihr der Hund und der goldige Elton mit Sohn. Die Fabi ist zack hinten nachher. Ich musste zuerst noch die Mama beruhigen. Mir tut nur das Knie weh. Ich komme dann später heim. Ich will jetzt dem Eltern nachher für ein Selfie mit ihm. Dann der Rudi zur Mama. Er glaube, es sei nicht so schlimm mit dem Malheur. Die anderen sind wieder in die Lobby gehockt und der Eltern hat an Sandy Handy umgedöchterlet. Und der doofe Hund hat uns nicht mehr aus den Augen gelassen. Keine Chance. Irgendwann schüttelt der Eltern seinen Kopf. System und Apps sind unauffällig. Dann zieht er ein goldiges Etui aus der Innentasche von seiner goldgelben Lederjacke und daraus nimmt er ein goldiges Schraubenzieherli. Das Handy meldet sich auf meinem Handy. Leislich. Fabi, Luis, ich hab Angst. Ich nehme sie ans Ohr und der Luis hört an. Die Emma sieht es und er sieht so fies. Ein Abschiedsgruß von eurem Handy. Süß. Weisst du noch, was die letzten Worte von Sandy Handy waren? Behalt's mich in guter Erinnerung. Wir waren ein fantastisches Team. Aber die Claudia und Charlie sind ja auch noch da. Von jetzt an seid ihr das Team FLC. Und dann hat der Eltern seinen blöden Schraubenzieher angesetzt. Schrauben auf, Saugnäpfchen auf das Glas, Display weglüpfen, Akku raus, Zeugs raus, Fingerle und Grübeln. Und dann ist die Fabi explodiert. Merkt ihr nicht, dass die Schlange sich über euch lustig macht, Herr Elton? Ein hochgeheimes Superhandy von der Regierung. So ein Seich. Glaubt ihr das echt oder was? Alle sind erklüpft, der Hund fletscht die Zähne, der Eltern lässt das Werkzeug gehen und dann kommt gerade die Frau Professorin Halmidreckig vom Saal her. Sie hat mich noch gerade gehört. Sieht die Handyteile und das Werkzeug, schaut der Elton und die Emma an und sagt auf Englisch, ob das echt ein unglaublich magisches Handy sei. Ihr hat gestern der Barkeeper das auch antreiben. Das sei ja lächerlich. Und ob er, der Eltern, jetzt bitte zurück in den Saal kommen kann, beim Workshop gäbe es noch Fragen. Sie dreht sich um, marschiert zurück in den Saal und dann ist der Eltern fast wie aufgewacht. Er steht auf, murrt sie so an, er müsse doch nicht jeden Mist glauben. Und zur Emma, er hat ja von Anfang an gesagt, es sei Bullshit. Nur nie zugeben, dass man selber blöd ist. Ja, dann packt der Eltern sein goldiges Werkzeug wieder ein und geht über in den Saal. Sein Sohn bleibt hocken und starrt vor sich her wie so ein geschlagener Hund. Teile von Sandy-Handy sind ging noch auf dem Tisch gelegen. Wenn nur der blöde Hund nicht dort wäre gehockt. Ich habe gedacht, nicht aufgeben. Und habe es anders probiert. Habe mich zusammengerissen und gesagt, Emma, bitte gib uns die Teile. Sie nützen dir ja auch nichts mehr. Dann sie so mit einem Lächeln. Uns ja auch nicht, wenn es nur ein normales Handy sei, oder? Dann lässt sie zusammen, steht auf und geht ruhig zum Sahnenhof aus. Mir folgt kein Plan, aber mal hinten nachher. Ich habe mega kumpelt wegen dem Knie. Dann läuft sie auf dem Trottoir, schaut an den Boden und bleibt plötzlich stehen. Vor einem Abwasserschacht. Sie grüppelt runter und lächelt zu uns über. Und lädt Teile für Teile von Sandy Handy in den Schacht ab. Und sagt, Rest in Pieces. Eine Beerdigung.
Dann hat sie gelächelt und ist gegangen. Und wir haben angefangen zu rennen. Ja, und haben uns umarmt. Ich habe mich beim Paps krank gemeldet für einen Abendservice und bin ins Zimmer heulen. Die Sandy haben die tot, Grandma, die der Emma mehr glaubt als mir, die Mami im Spital, der Paps kurz vor dem Kippen. Ich habe die alte Playstation unter dem Nest vorgegrübelt und die ganze Nacht gamet. Etwa um die 3 meldet sich Claudi Charlie auf meinem Handy. Ihre Cloud funktioniere wieder. Ob das Handy ging noch bei Emma sei, sie melde sich nicht. Dann habe ich ihr alles erzählt und geheult dazu. Und sie auch voll traurig und schreibt noch, hat doch der Luis nur ein Backup gemacht. Und dann fängt es bei mir an zu denken. Hat nicht der Luis mal erwähnt, er hat das Handy beim Gustavo gelassen, dass der auf seinem Laptop ein Backup machen kann? Du warst wach. Ja, du. Ich komme auf, rase im Bischi runter und raus. Hat in Strömen geregnet, aber das war mir so scheissegleich. Zum Mitarbeiterhaus und schiesse Steine ans Fenster vom Luis. Boah, ich war in einer halben Sekunde angelegt und aus dem Fenster. Dann sind wir mitten in der Nacht im grössten Regen zur Villa Mendes, so schnell wie möglich. Mein Knie hat brutal wehgetan. Mir Sturm geläutet, der Gustavo macht auf und riesen Augen. Und ich nur so, du hast doch ein Backup für Sandy-Handy. Er schaut uns an, ganz lang, und sagt, ja also, Er hat den Laptop gestern verkauft. Ausgerechnet. Und wem? Am Barkeeper in Rose. Ach, das hat gerade noch gepasst. Und vor dem Verkaufen hat er natürlich alles gelöscht. Wir waren schon so verregnet, dass er gar nicht gesehen hat, wie uns beiden wieder Tränen runtergelaufen sind. Laptop verkaufen und Backup löschen? Nein, Ehrenwort. Er hat sich ja entschuldigt. Ja, das hätte auch nichts mehr genützt. Aber etwas hat er ja noch gesagt, das hat genützt. Wenn er ein Profi wäre, könnte er probieren, die gelöschten Daten zu retten. Und wir schauen uns an. Ein Profi. Der Sahnenhof ist voll mit Profis. Wir zack ins Dorf runter, 3:30 in der Nacht und dazu den krasseste Plan geplant. Ich habe der Claudi Charlie geschrieben, sie soll bitte im Rosenkombi schauen, wo der Ersatzbarkeeper wohnt. Studio 21 im Apartmenthaus Gerda, 1. Stock mit Balkon. Der Barkeeper hat ab morgen am 9 Uhr Dienst und dann könnten wir in die Wohnung. Wir also zurück heim und kurz schlafen. Ich bin 3 Stunden später todmüde zum Morgenbuffet der Frau Professorin halt am Mäcki abpassen. Ja, um sie zu fragen, ob sie gelöschte Daten von einem Laptop retten können. Sie hat gesagt, je nachdem. Und ich soll ihr in der Zähnepause mal den Laptop vorbeibringen. Dann wollten wir eigentlich zusammen zum Apartmenthaus Gerda gehen. Aber die Fabi hat ihren Paps nicht hängen. Der war so verzweifelt. Der Grauzopf hat gesagt, das sei wahrscheinlich ein Burnout. Ja. Am 8:45 kommt der Backenbartli-Barkeeper aus dem Apartmenthaus und marschiert ab Richtung Rose. Ich zack rein und was für ein Glück, er hat seine Wohnungstür nicht abgeschlossen. Ich konnte einfach rein können und den Laptop mitnehmen. Schwenk. Das glaube ich nie. Nie im Leben geht einer arbeiten und lässt offen. Es gibt solche im Fall. Hauptsache, ich bin am 10 Uhr mit dem Laptop im Sahnenhof gestanden. Auf die Pause von der Frau Professorin Halmi-Dreckig. Also, dann hat sie den Laptop an ihren eigenen angeschlossen, angefangen zu töckeln und gesagt, das geht bis nach dem Mittag. Ich bin im Mittagsservice helfen und der Luis ist mitgekommen. Am Grauzopf helfen, der doppelt so viel zu tun hatte wie sonst. Ja, weil der Paps ist ausgefallen. Ja. Er ist in der Wohnung gehockt und hat gerannt. Ohne die Mami übersteht der Sahnenhof die nächsten Wochen nie. Da habe ich ihn umarmt und gesagt, Paps, wir schaffen das. Ich war dann noch kurz draussen und nach dem Mittag sind wir wieder in der Lobby, wo die Frau Professorin Halmi-Dreckig schon wieder die 2 Laptops vor sich hatte.
Die hat Zeugs gemacht auf dem Laptop und uns hat es fast verjagt vor Aufregung. Dann plötzlich fängt sie an zu lächeln. Ob wir ein neues Handy haben, um das Backup draufzuspielen. Und ich so, Mist, an das haben wir nicht gedacht. Und dann, was macht der Luis? Der Luis zieht ein nigu-nagu-neues Handy aus dem Hosensack. Kauft gerade vor einer Stunde. Von wegen kurz draussen gesehen. Und zahlt habe ich es von diesen 1000 Stutz. Von wem schon wieder? Von Emma, weil wir die Geisterjägerin haben geschnappt. Die Frau Professorin Halmidreckig hat das Handy mit dem Laptop verbunden, hat es eingerichtet und die Übertragung gestartet. Und gesagt, es gehe jetzt ein Zeitchen. Sie müssen zurück in den Saal zum Schlussmeeting und kommen dann wieder. 20 Minuten ist es gegangen. Die 20 ewigsten Minuten von meinem Leben. Aber auf einmal hat das nigu-nagu-neue Handy gestartet. Wir starren auf einen Bildschirm wie blöd. Und dann plötzlich ist er hell geworden. Und das Erste, was wir sehen, ist ein mega Lachsmiley. Servus beieinander. Sandy Handy meldet sich zurück zum Dienst. Wir haben gerannt und haben gejubelt. Jetzt war das Team FLS wieder komplett. Ja! F wie Fabi, L wie Luis, S wie Sandy Handy. Dann haben wir den Sabri-Mops geholt und ich habe den Laptop schön brav ins Apartment zurückgebracht. Dann haben wir einen mega Spaziergang gemacht. Sie auf den Türhübel rauf und dann noch zur Ruine Weissenberg. Wir haben den ganzen Riesiwald vollgejubelt. Und Sandy Handy hat sich in meinem Hosensack gefreut. Mein neues Handy ist ein Wahnsinn. Als wir zurückkamen, haben wir gerade noch den goldigen Heli vom Eltern gesehen über das Dorf davonfliegen. Der blöde Heli war genauso wie er selber. Viel Lärm machen, Staub aufwirbeln, oberflächlich glänzen und dann wieder abschwirren. Ja, und der arme Sohn, wo er sich kein bisschen für ihn interessiert. Dann kommen wir zum Sahnenhof. Und da fährt gerade die Gästenlimousine von Rosen vor und haltet. Die Fabi gerade so, boah, nein, also die braucht sie jetzt nicht auch noch. Aber es steigt nicht Emma aus, sondern die Lady Blake. Fabienne, Darling, so nice to see you. Endlich, ich bin zurück aus Dubai und gerade zur Perfect Time. Wir haben nicht genau gecheckt, was sie meint, aber wir haben gemerkt, gleich was kommt, es kommt nicht gut. Die Lady Blake geht in den Sahnenhof. In der Lobby steht der Babs mit verheulten Augen und Grandma Miller. Die fängt an strahlen und ihre Tochter fängt an schleimen. Am liebsten hat diese angeschrien, sie solle verschwinden. Dann sagt Grandma Miller so zur Fabi, ihre Babs müssen ein paar Wochen zur Erholung fort. Man sagt dem Burnout. Aber der Sahnenhof schaffe das. Sie haben dafür gesorgt. Und die Lady Blake lächelt und nickt. Genau wegen dem schaue sie schnell im Sahnenhof rein. Ob die Unterstützung aus der Rose parat sei für einen Einsatz. Dann geht die Bürotüren auf. Und rauskommt die Emma! Sie lächelt Fabi zuckersüß an und sagt, zum Glück hat meine Mami so einen bequemen Bürostuhl. Meine Eltern sind ja jetzt ein paar Wochen weg. Und sie freuen sich, dass sie in dieser Zeit den Sahnenhof leiten. Das war ein Podcast von SRF. Produziert im Auftrag der SRG.